bedanke mich nochmal, dass ich dabei sein darf. Mein Name für alle, die mich nicht kennen, Uwe Ansmann. Ich leite das Poly Pre-Sales Team bei der HP in Deutschland. Darum soll es heute nicht zwingend gehen, aber nur damit ihr wisst, wo ich herkomme und was ich mache. Die grauen Haare lassen das erahnen. Ich bin tatsächlich schon ein paar Tage länger dabei im UCC-Business, tatsächlich schon seit, ich glaube, knapp 23 Jahren mittlerweile. Also das ganze Thema LCS, OCS, Skype for Business, Teams, alles mitgemacht, alles für gut befunden und bin froh, dass wir heute tatsächlich über Latest and Greatest im Teams-Bereich sprechen dürfen. Worum es mir heute geht, ist tatsächlich so ein bisschen mit euch zusammen die Perspektive zu wechseln. Ich glaube, das ist mal ganz wichtig. Wir reden immer tatsächlich super viel über Technik, wir reden super viel über Hardware. Und ich arbeite bei einem Hardware-Vendor. Das mag sich jetzt ein bisschen komisch anhören, aber ich glaube, das ist tatsächlich einfach wichtig zu verstehen, wann funktionieren Teamsrooms richtig gut und genau so, wie ich das haben möchte, und wann vielleicht nicht. Und was gibt es für Fallstricke und was gibt es vielleicht für Schlaglöcher, die ich auf der Reise dahin vermeiden sollte. Ich glaube, der wichtigste Punkt erstmal, wenn man sich dieses ganze Thema Return to Office nach der Pandemie anschaut, dann waren wir tatsächlich im Januar, also knapp vor einem Jahr, ziemlich schlecht unterwegs. Wir hatten so 34% Return to Office. Und ehrlich gesagt, damit hatte niemand gerechnet. Also zumindest wir nicht. Ne? Aus deutscher Sicht war eigentlich klar, naja, so 80% muss halt schon mindestens passieren. Nee, nicht so wirklich. Dieses Jahr tatsächlich, laut einer aktuellen Studie von KPM sieht das, KPMG, so ist es richtig, sieht es ein bisschen anders aus. Wir sitzen bei 79%. Das heißt, da hat sich eine ganze Menge getan. Das kann man jetzt gut finden, das kann man schlecht finden, da kommen wir gleich drauf. Aber es ist sicherlich ganz gut, das einfach als Wert im Hintergrund schon mal im Kopf zu haben. Jetzt ist es allerdings so, dass dieser Wechsel zurück aus der Pandemie, aus dem Homeoffice ins Office gar nicht so einfach ist, wie wir uns das alle vorstellen. Und ich schließe mich da nicht aus. Tatsächlich, ich bin relativ viel unterwegs, wenn ich nicht im Homeoffice sitze. Und bei dem Merger zwischen HP und Poly ist es tatsächlich so, dass wir jetzt auch einen Betriebsrat haben und mein mir zugeordnetes Office ist Ratingen. Dass ihr ein Gefühl dafür bekommt, ich sitze zwischen Oldenburg und Osnabrück. Das heißt, Ratingen ist mal so 270 Kilometer in die eine Richtung. Und logischerweise, irgendwann muss ich auch wieder zurück. Und da stellen sich mir einfach tatsächlich ein paar Fragen und ein paar Friction Points, wie, was finde ich denn da? Also habe ich da eigentlich einen Arbeitsplatz? Und wenn ja, wie buche ich den? Und was haben wir denn da an Equipment? Und kann ich da eigentlich genauso arbeiten, wie ich das zu Hause kann? Das ist einfach mal ein Bild aus meinem Setup oder von meinem Setup. Ihr seht jetzt nicht alles davon, sondern ich schaue jetzt tatsächlich gerade links in die Kamera. Sowas werde ich da sicherlich nicht finden. Jetzt muss ich mir aber ganz genau überlegen, wenn ich morgens aufstehe und ich ziehe mich an, hoffentlich habe ich vorher geduscht und ich gehe hier in mein Office, dann weiß ich, dass ich 100% alle meiner Tasks, die an mich gestellt werden, über den Tag erledigen kann. Ich mache relativ viel in Social Media, kreiere relativ viel Content und das kann ich hier tun. Wenn ich jetzt ins Office fahre, kann ich das da auch tun? Ja, sehr wahrscheinlich nicht in der Gänze. Dafür hat das Office natürlich andere Vorteile, wie Kollegen in Person treffen, sich vielleicht mit einem meiner Teammember unterhalten, was ich sonst einfach nur per Video mache. Und was, glaube ich, ganz viele Firmen im Moment verkehrt machen, ist eigentlich nicht richtig. Das ist halt immer eine Firmenpolicy. Aber ich kann natürlich anfangen und sagen, hey, ich hole jetzt einfach alle meine Mitarbeiter zurück ins Office und ich glaube, da sind wir uns alle einig, das wird irgendwie nicht wirklich funktionieren. Also wenn ich jemandem vorgebe, du musst zurück ins Office kommen, ansonsten musst du dir einen neuen Job suchen, da wird das nicht funktionieren. Und gerade unter dem Aspekt Fachkräftemangel ist das, glaube ich, nicht so eine wirklich gute Idee. Jetzt müssen wir uns also anschauen, wie dieses ganze Thema Hybrid Work eigentlich funktionieren soll. Und Hybrid Work aus meiner Perspektive, und wie gesagt, ist nur meine persönliche Meinung, besteht so aus 3 Säulen. Ich habe das mal versucht hier zusammenzufassen. Und zwar ist das eine das Thema Kultur, das andere ist das Thema Connection und das ist das Thema Innovation. Und mit Kultur meine ich, dass tatsächlich Menschen verstehen müssen, Mitarbeiter verstehen müssen, Firmen verstehen müssen, dass es immer diese eine Person geben wird, die nicht im Office dabei ist, die nicht im Meeting dabei ist, weil sie halt viel unterwegs ist oder weil sie vielleicht gerade krank ist. Also zumindest so zu krank, um ins Office zu kommen, um die Kollegen nicht anzustecken, aber vielleicht so gesund, dass ich doch arbeiten kann. Das zweite Thema ist das Thema Connection. Und damit meine ich nicht physikalisch irgendwie das RJ45-Kabel, was ich irgendwo in der Dose stecke, sondern damit meine ich am Ende des Tages die Verbindung zwischen den Menschen. Und da kommt so dieses Thema Kultur und Connection eigentlich zusammen.
auch Menschen, die remote eingewählt sind. Ich meine, ich bin jetzt auch Remoter. Ja? Ihr sitzt alle zusammen im Raum und nochmal, ich wäre sehr gerne dabei gewesen. Tatsächlich ging das einfach aus persönlichen Gründen nicht. Aber am Ende des Tages, nicht nur, weil ich einen Vortrag halte, ist es halt super wichtig, dass die Leute, die remote dazugeschaltet sind, dieselbe Stimme am Tisch bekommen, dieselbe Wertigkeit am Tisch bekommen, wie die Leute, die sich eigentlich physikalisch im Raum befinden. Und es ist ganz toll und wir haben in Teams die Möglichkeit, die Hand zu heben, aber irgendwer muss halt auch auf den Schirm schauen, um zu sehen, dass der Uwe Ansmann gerade die Hand gehoben hat. Es muss also eine Selbstverständlichkeit werden, dass ich nicht alle 5 Minuten mal auf den Schirm schaue, sondern dass derjenige, wie gesagt, der zugeschaltet ist, im Endeffekt dieselbe Wertigkeit besitzt. Und das dritte Thema, klar, ich meine, da sind wir uns, glaube ich, alle einig, wir sind alle Techies, ist der Punkt Innovation. Am Ende des Tages, was wir machen können, sind gerade zwei Sinne bedienen und das ist Sehen und Hören. Die sind natürlich super wichtig, aber es gibt natürlich viele Dinge, die wir einfach Stand heute nicht ersetzen können und vielleicht auch gar nicht ersetzen wollen. Ne? Also Videoconferencing, Teams Room soll immer eine Ergänzung eigentlich sein zu dem, was wir sonst in Person machen würden. Aber Innovation ist ein Punkt, der aus vielen Perspektiven gerade super interessant ist. Ich nehme mal ein Beispiel aus, so 360-Grad-Kameras. Also egal, wo ich hinschaue, der Remote-Teilnehmer, die Remote-Person hat immer das Gefühl oder soll immer das Gefühl haben, ich schaue dieser Person ins Gesicht. Ansonsten kennt ihr vielleicht auch, habt ihr euch vielleicht auch schon mal bei erwischt, wenn ihr das Gefühl habt, ihr seid gerade nicht zu sehen, hey, der macht ja halt irgendwas anderes. Ne? Dann schreibt ihr halt eine IM oder eine E-Mail oder ihr checkt nochmal dies oder checkt nochmal das. Das wollen wir natürlich verhindern, weil das am Ende des Tages einfach dafür sorgt, dass das Meeting nicht so produktiv sein kann, wie es vielleicht am Ende des Tages sein könnte, wenn wir halt diese Technologie hätten. Und wenn wir uns jetzt anschauen, wir gehen zurück ins Office, dann passiert ganz oft das. Und ich habe versucht, hier ganz viel in Bildern zu machen mit möglichst wenig Text, um euch nicht irgendwie zu langweilen. Aber das ist das, was wir sehen. Die Leute gehen zurück an ihren Arbeitsplatz im Office. Und was machen die? Die führen eine Videokonferenz. Ich meine, das ist nicht schlimm. Ne? Wir sind ja froh, dass jeder Teams nutzt und Teams effektiv nutzt. Aber am Ende des Tages funktionieren Menschen dann am besten, wenn sie in einem Raum zusammenkommen. Am Ende des Tages, ganz platt gesagt, sind wir alle Rudeltiere. Und die größte Innovation, die größte Emotion und alles, was daraus resultiert, das passiert tatsächlich dann, wenn wir alle zusammen in einem oder mehreren Meetingräumen sind und miteinander kommunizieren. Und das ist genau der Punkt, wo es tatsächlich so ein bisschen kompliziert wird. Denn jeder kennt vom Prinzip her seinen Teams Desktop-Client, von seinem Notebook und von sich zu Hause. Und ganz oft ist es aber so, ich komme zurück ins Office und im Office finde ich eigentlich das, was wir vor 5 oder 10 Jahren auch schon hatten. Ich habe da vielleicht ein Videokonferenzsystem von egal welchem Hersteller, das spricht halt vielleicht SIP und H323 und ist nicht direkt kompatibel mit Teams. Oder es kann vielleicht keinen Device-Mode und ich kann es nicht als USB-Gerät nutzen. Das ist die technologische Seite und ich habe eben drüber gesprochen, wir wollen so ein bisschen Perspektivenwechsel durchführen. Das andere ist, dass ich tatsächlich als Unternehmen erstmal verstehen muss, wenn ich mich für Devices, Teams Rooms Devices entscheide, für wen ist denn eigentlich das? Und sorry to say, aber es ist nicht für euch. Warum? Wenn ihr einen tollen Videokonferenzraum ausstattet, dann sorgt ihr dafür, dass ihr für die Fahrzeit, für eure Remote-Teilnehmer eine geile Experience baut. Und darum geht's. Die wollen euch gut sehen, die wollen euch gut hören und die wollen euren Content einwandfrei sehen und hören können. Nur, was ist mit der anderen Seite? Und das ist ein ganz, ganz wichtiger Punkt. Ich muss mir Gedanken darüber machen, was hat denn eigentlich die Gegenseite? Hat die Gegenseite tatsächlich auch eine tolle Experience? Oder sitze ich vielleicht mit jemandem in dem Call und ich habe vielleicht einen Meetingraum ausgestattet für 25.000 Euro. Ich nehme jetzt mal einfach eine random Zahl und ich habe eigentlich ein Schribbelschrabbelbild, ja, weil halt die Kamera des Kollegen nicht passt oder weil das Mikrofon nicht passt, habe ich einen schlechten Sound. Das ist die Worst-Case-Experience, die ich haben kann. Und es gibt so ein paar Grundlagen, die ich einfach bei der Installation von so einem Raum beachten sollte, wie zum Beispiel Tageslicht. Das hört sich jetzt erstmal total easy an, ist es aber nicht. Sonnenlicht ist total toll, in eurem Urlaub. Und da habe ich das tatsächlich auch gerne. In der Videokonferenz ist es halt der absolute Killer. Ich meine, am Ende des Tages könnt ihr natürlich euch vorne Glasfront setzen und es fällt Tageslicht rein und die Geräte machen alle so ein bisschen Backlight Compensation. Aber am Ende des Tages seht ihr aus wie Kronzeugen in einem schlechten amerikanischen Film. Der Hintergrund ist überbeleuchtet, ihr seid eigentlich kaum zu erkennen, Gestik und Mimik ist nicht zu erkennen und über 80% der menschlichen Kommunikation ist halt nonverbal. Das heißt, eigentlich fehlt euch so gut wie alles an Informationen.
Und sind wir ehrlich, dann könntet ihr eigentlich auch die Kamera ausmachen und einen reinen Audio-Call machen. Und das wollen wir nicht. Dementsprechend ist es einfach wichtig, sich Gedanken darüber zu machen, wie ist eigentlich mein Konferenzraum ausgestattet. Und zu Hause würde ich jetzt mal behaupten, wahrscheinlich die meisten von uns, ist es relativ easy. Während der Pandemie hat jeder angefangen mit Keylights und Ringlights und LED-Lights und jeder sorgt dafür, dass er irgendwie entsprechend gut ausgeleuchtet ist, weil wir wollen natürlich nicht nur gut zu sehen und gut zu hören sein, hey, wir wollen auch noch maximal gut aussehen, also im Rahmen der Möglichkeiten, man sieht das an mir. Aber das ist halt am Ende des Tages das Ziel. Und sind wir ehrlich, wenn man mal ganz fair ist, machen uns, und damit meine ich tatsächlich eine ganze Menge Companies, machen uns die Kids mit 12, 13, die YouTuber, die machen uns vor, wie es geht und wir kriegen es nicht hin. Das ist schon ein bisschen weird. Dementsprechend ist mir einfach wichtig, da nochmal zu sagen, hey, das ist ein elementarer Punkt einer Videokonferenz, dass ihr gut zu sehen und zu hören seid. Dementsprechend da einfach nochmal ein paar Minuten drauf verwenden. In dem Beispiel haben wir jetzt zum Beispiel die Spotlights in der Decke. Das kann funktionieren, das muss nicht funktionieren. Es gibt Companies, die euch da beraten können, die euch Lichtkonzepte bauen können, die euch Lampen verbauen, die von Tageslicht bis zu warmem Licht und so weiter alles verbauen können, was irgendwie möglich ist, sodass ihr immer möglichst gut zu sehen seid. Jetzt habe ich tatsächlich aber mal eine Frage an euch. Was ist denn so das Wichtigste in einer Videokonferenz? Und ich habe hier einfach mal so ein paar Buzzwords zusammengepackt. Und ich würde einfach mal von euch im Raum ganz gerne hören wollen, was meinen ihr, was ist denn davon das Wichtigste? Haut mal raus, in den Chat. Der Dennis sieht das, der kann mir das sicherlich mitteilen. Was ist das Wichtigste für euch? Also ich würde sagen Easy Join. Okay, weitere Meldungen? Wir sind unter uns. Ist nicht richtig. Danke. Und damit haben wir tatsächlich auch schon die Überleitung, weil das Wichtigste tatsächlich an der Videokonferenz, das mag sich ein bisschen weird anhören, aber es ist Audio. Ich meine, es ist relativ simpel, okay? Wenn ich mit euch spreche und wir haben irgendwie so ein bisschen Packet Loss und ihr seht irgendwie für 3 Sekunden mein Bild nicht, ja, so what? Aber wenn ich mit euch rede und ihr müsst 5-mal nachfragen, na, was hat er jetzt gesagt? Dann nehmt ihr halt irgendwann das Telefon oder ihr macht halt Video aus. Und nochmal, 80% der Kommunikation, der menschlichen Kommunikation ist nonverbal. Und das ist sicherlich nicht das, was wir erreichen wollen. Dementsprechend Audio first, ganz, ganz wichtiger Punkt. Klar, Video ist wichtig, aber am Ende des Tages ist Audio der bestimmte Punkt. Und nein, das ist mir auch ganz wichtig zu sagen, ihr könnt Physik nicht austricksen. Das ist einfach so. Ihr könnt euch Videobars holen, die haben, wie heißt es bei uns, Sound Reflection Reduction und wir können den Nachhall minimieren. Das ist alles toll und es funktioniert auch. Aber am Ende des Tages bestimmt die Physik des Raumes darüber, wie gut euer Ton ist. Das heißt, ihr kommt an physikalischer Behandlung von einem Meetingraum in Form von Absorbern, von Diffusoren und so weiter nicht vorbei. Warum sage ich das? Das ist relativ simpel. Ich habe eben gesagt, ich bin jetzt seit 22, 23 Jahren dabei und es hat sich technologisch eine ganze Menge weiterentwickelt. Aber das Thema, was immer bleibt, ist, es kommt ein Kunde, es kommt ein Partner und sagt, hey, ich habe einen Raum und ich hätte ganz gern von euch eine Videobar. Und dann fängst du an, das ganze Thema zurückzuspulen und zu sagen, okay, wir sind eigentlich schon kurz vor Ende, lass uns nochmal an den Anfang gehen. Hast du denn eigentlich diese ganzen Keyfacts beleuchtet? Hast du denn eigentlich was im Audiobereich gemacht? Hast du denn was im Beleuchtungsbereich gemacht? Und im Normalfall ist die Antwort nee. Und dafür haben wir auch gar kein Budget. So, und jetzt kauft ihr euch ein Videosystem für, ist ja ganz egal, was kostet, ob es jetzt 5 Euro kostet oder 50 oder 500 oder 5000. Und ihr kauft euch ein Videosystem und das kann nie so performen, wie es eigentlich performen könnte, wenn ihr eure Hausaufgaben vorher gemacht hättet. Und das finde ich total schade. Und wie gesagt, das sind selbst, wenn es nur 5 Euro kostet hat, sind es 5 Euro, die ich vielleicht nur zu 2 Euro ausnutze. Das ist ein ganz platter Vergleich, aber das ist halt aus meiner Perspektive immer ein Punkt, den ich tatsächlich auf dem Radar haben sollte. Und dementsprechend geht eigentlich, wie gesagt, nichts an physikalischer Behandlung des Raumes vorbei. Und was mir immer super wichtig ist, ist zu sagen, ey, Akustik muss nicht hässlich sein. Das heißt, ihr seht das hier hat man einfach ein paar Absorber in verschiedenen Farben montiert und wer sowas vielleicht mal live und in Farbe erleben möchte, wir haben unser Demo-Center in München, direkt neben der Microsoft in der Parkstadt Schwabing. Wir haben zum Beispiel Absorber mit der Skyline von München bedrucken lassen. Und auch das kann ich machen. Da könnten auch meine Firmenlogos drauf sein oder meine Mitarbeiter oder. Das heißt, ich kann es am
am Ende des Tages auch als Designelement nutzen. Das muss also nicht so sein, dass es irgendwie stört und dass jeder sagt, naja, was ist das denn? Sondern am Ende des Tages geht es darum, dass ihr gut zu verstehen, gut zu hören seid und dass es den Use Case erfüllt. Das ist nochmal ein weiteres Beispiel. Hier haben wir dann nichts an der Wand, hier haben wir dann was an der Decke, so dass man ein Gefühl dafür bekommt. Es gibt da also diverseste Möglichkeiten. Und tatsächlich, das ist vielleicht ja auch so ein bisschen ketzerisch. Und warum sagt jetzt könnte jemand sagen, warum hat er jetzt den Säbelzahntiger da? Das ist tatsächlich nicht nur wichtig für das Thema Mikrofonie, sondern es ist tatsächlich auch super wichtig für das Thema, wo platziere ich eigentlich meine Lautsprecher? Ihr habt vielleicht schon mal Spatial Audio gehört. Ja? Microsoft sagt. Ja, Spatial Audio bedeutet, ich sehe tatsächlich, das ist eine Frage da. Bitte. Christian. Ich kann dich nicht hören, du bist noch gemutet. Ich wollte nur zeigen, was man zu Hause so auch noch machen kann mit einfachen Mitteln. Und schon klingt es viel, viel besser als in der Küche. Ja, absolut. Absolut. Und bitte keine Videokonferenzen aus dem Badezimmer, aus mehrfachen Gründen. Just saying. Okay? Okay, also Mikrofonie, ein Thema. Das zweite ist Lautsprecher, Spatial Audio. Das Spatial Audio bedeutet am Ende des Tages, ich habe beispielsweise 2 Monitore mit einem Teams Room System. Es spricht jemand auf der linken Seite des Schirms und ich höre den Ton von links. Es spricht jemand rechts und ich höre den Ton von rechts. Das ist total wichtig. Natürlich kann ich mir Deckenlautsprecher irgendwo verbauen und ja, natürlich geben die Ton aus. Das macht bloß euer Meeting-Erlebnis so ein bisschen kaputt. Warum? Weil es euch vom Kopf her fertig macht. Ihr wisst vielleicht gar nicht, wenn ihr in dem einen Raum eine Videokonferenz führt, warum ihr nach einer halben Stunde schon platt seid. Und in dem anderen Raum könnt ihr das locker eine Stunde machen, ohne dass ihr irgendwie gedanklich ermüdet. Das ist oder könnte einer der Gründe sein. Wenn der Ton nicht aus der Richtung kommt, wo ihr den Talking Head seht, dann macht es euer Gehirn platt. Warum? Weil euer Gehirn die ganze Zeit versucht zu verstehen, warum sehe ich da ein Gesicht und warum kommt der Ton von da. Das ist evolutionär bedingt. Und deswegen habe ich auch den Säbelzahntiger hier. Wenn ihr euch vorstellt, ihr seid ja Neandertaler und ihr hört den Säbelzahntiger da, aber der kommt von da, dann habt ihr ein Problem. Sehr wahrscheinlich nur einmal und nur kurz, aber dann habt ihr ein Problem. Also ganz platt beschrieben, aber genau das ist das Ding. Dementsprechend auch da bitte darauf achten, platziert die Lautsprecher da, wo sie für eure Mitarbeiter, für eure User am sinnvollsten sind. Das ist nicht damit getan, dass man sagt, naja, ich habe Deckenlautsprecher und jetzt nutze ich die auch, weil sie halt da sind. Lasst uns drüber sprechen. Da gibt es natürlich Partner, Hersteller, die euch da beraten können. Aber am Ende des Tages, wie gesagt, ist es total wichtig, dieses Alignment zwischen Talking Head und der Audioquelle oder der Audioausgabequelle zu haben. Jetzt haben wir verstanden, wir müssen am Raum was machen. Wir haben das vielleicht auch gemacht. Und jetzt geht es darum, ich möchte eigentlich diesen Raum ausstatten. Und jetzt kann ich natürlich hingehen zu einer HP Poly oder zu, wie sagt man so schön, temporären Marktbegleitern und kann mir von denen ein Videosystem schicken lassen. Vielleicht als Try and Buy, vielleicht als Demo, vielleicht als POC. Aber was ich mir eigentlich vorher überlegen sollte, ist, was ist denn das Problem, was ich lösen möchte? Und ich sollte mir eigentlich auch einen Plan machen, weil am Ende des Tages ist oder sollte es so sein, dass die Technik eigentlich nur ein Vehikel ist für meine Problemlösung. Das ist, wenn das Problem ist, ich brauche einfach nur einen Video-Endpunkt. Ich meine, da könnt ihr nehmen, was ihr wollt. Aber wenn es darum geht, ich habe verschiedene Räume mit verschiedenen Use Cases, dann ist halt der Ansatz oder sollte der Ansatz ein anderer sein. Und was ich mir überlegen muss, und dann komme ich nochmal wieder auf das zurück, was ich eingangs gesagt habe, die Farside Experience ist eigentlich immer entscheidend, respektive wie gut ist die Farside ausgestattet für meine Experience. Da muss ich mir überlegen, wo befinden sich denn eigentlich meine User? Also sind die zum Beispiel im Homeoffice? Und sind meine User im Homeoffice ordentlich ausgestattet? Oder sind die vielleicht gerade auf der Straße? Oder sind die vielleicht im Bahnhof, am Flughafen oder? Oder ist die Majority im Office? Und das sollte tatsächlich einen Ausschlag geben, in welche Richtung device-technisch ich mich entwickle. Das Schöne an Teams ist, dass es uns eigentlich tatsächlich durch den ganzen Tag begleitet. Also vom Prinzip her, ich fange entweder im Homeoffice an oder im Office. Und dann lösen wir eigentlich schon das erste Problem bei dem Punkt, wie finde ich eigentlich meinen Meetingraum? Und hier hat Microsoft tatsächlich die Möglichkeit geschaffen, Scheduling Panels einzusetzen. Scheduling Panels machen uns das Leben so ein bisschen einfacher. Ich kann die tatsächlich sehr simpel vor dem Konferenzraum installieren. Habe die Möglichkeit,
entweder diesen Raum zu buchen, das Scheduling-Panel und der eigentliche Raum hat im Normalfall denselben E-Mail-Account. Das heißt, ich lade den Raum ein, damit habe ich auch gleichzeitig das physikalische Meeting-System gebucht. Es gibt mittlerweile einen QR-Code, das heißt, wenn ich am Raum bin, scanne ich einfach den QR-Code, meine Teams-App geht auf und ich sage, ich möchte dies oder dieses Meeting in diesem Raum durchführen. Oder ich habe tatsächlich auch einfach die Möglichkeit zu sagen, ich drücke einen Knopf, sage, ich möchte jetzt diesen Raum buchen, weil er jetzt frei ist, und buche den einfach für eine halbe Stunde, dreiviertel Stunde, 15 Minuten Abschnitt. Also super simpel. Dazu kommt, dass diese Panels, und das macht es halt gerade für größere Firmen sicherlich interessant, diese LED-Anzeigen an den Seiten haben. Das heißt, wenn ich mir vorstelle, ich habe irgendwie einen großen Flur und ich habe irgendwie 10 Meetingräume, 5 links, 5 rechts, dann kann ich direkt mit einem Blick sehen, welcher Meetingraum wäre denn jetzt eigentlich verfügbar versus welcher Meetingraum ist denn schon geblockt und wo muss ich jetzt vielleicht gar nicht hin. Ein weiterer Punkt, den ich total spannend finde, eigentlich ein Mini-Ding, so super simpel, aber für mich ein Problem-Solver, ist das Thema, es gibt, oder ihr könnt, wenn ihr möchtet, unten einen Button einblenden lassen, der nennt sich Room Equipment. Bleiben wir nochmal bei dem Beispiel, ihr habt diese 10 Meetingräume, 5 links, 5 rechts, und jetzt wollt ihr eine Videokonferenz führen. Wenn ihr euch als Company nicht entschieden habt, alle Meetingräume gleich auszustatten, vielleicht nicht jeder Raum ein Meeting-System hat oder einen Surface Hub oder einen Active Board oder, wie wollten ihr entscheiden, wie ihr den Raum bucht? Geht doch eigentlich gar nicht. Also am Ende des Tages würdet ihr euch vielleicht wieder vor euren PC setzen, aber ich habe ja darüber gesprochen, wir funktionieren dann am besten, wenn wir alle in einem Meetingraum zusammenkommen. Es ist toll, wenn wir alle zu 10 in einem Videocall sind und alle 10 sind gleichzeitig im Office, vielleicht sogar auf derselben Etage, aber das ist ja nicht das, was wir wollen. Über das Room Equipment oder den Room Equipment Button könnt ihr vom Prinzip her auf Felder zugreifen, die ihr in Exchange frei konfigurieren könnt. Das sind Textfelder, wo ihr einfach hinterlegen könnt, in diesem Raum ist ein MTA on Windows oder Android oder hier ist ein Active Board, hier ist ein Projektor, hier ist ein Audiokonferenzgerät. Das heißt, ohne dass ihr im Endeffekt die Tür aufmachen müsst, und das ist ja immer der Weak Point, ne? Ich stehe vor einem Raum, die Tür ist im Normalfall so wie hier aus Glas, dann ist es abgeklebt mit Folie, damit ich von außen nicht sofort sehen kann, ob gerade der CEO die Quartalszahlen shared. Ja, aber wenn ich doch nicht weiß, was in dem Raum ist, dann bleibt mir nur eine Chance. Ich muss klopfen, die Tür aufmachen und sagen, sorry, ich möchte hier gleich ein Meeting führen. Sag mal, ist hier ein Videosystem? Ja, das wollen wir doch nicht. Und deswegen ist dieser Room Equipment Button so super simpel, aber am Ende des Tages auch so super effektiv, weil ich einfach draufklicke, ich sehe, was da drin ist und entscheide mich dann, buche ich den Raum oder buche ich halt den Raum 3 Meter weiter. Super cool. Wie gesagt, hier ist die Hardware tatsächlich, und das hatte ich eben schon mal gesagt, so das Vehikel zum Problem Solving. Das macht halt Spaß. Das ist super simpel, das kann jeder bedienen, und ich muss dafür kein Tech-Specialist sein. Also, das ist so der erste Punkt. Und dann habe ich vielleicht meinen Raum gefunden. So, der kann so aussehen wie hier, der muss nicht so aussehen wie hier. Microsoft hat tatsächlich, und das finde ich super spannend, sicherlich für jeden, der sich irgendwie mit dem Thema beschäftigt, Archetypes gebaut. Also was für Arten von Räumen kann es eigentlich geben, respektive, die geben natürlich nicht vor, was es bei euch geben kann, sondern die geben Recommendations für die Art der Räume, die man einrichten kann. Da geht es dann über die Traditional Rooms, also ja, ich sag mal so vom mittleren bis zum großen Konferenzraum, Signature Rooms, wo wirklich eigentlich der Hauptfokus Zusammenarbeit respektive Videoconferencing ist. Ja, ihr seht das schon in der Mitte anhand der Tischform. Hier ist so ein Schlagwort Front Row, da kommen wir nachher nochmal drauf. Oder halt so interaktive Räume, wo es halt eher darum geht, ich will nicht durchgängig eine Videokonferenz führen, sondern wir wollen eigentlich interaktiv arbeiten. Wir haben vielleicht auch Mobiliar, was irgendwie modular aufgebaut ist, was ich mir dazu, wenn ich es brauche, und wieder wegstelle, wenn ich es nicht brauche, wo ich vielleicht ein Active Board habe, und wie kriege ich diese Räume am besten eingefangen. Das heißt, am Ende des Tages geht es überall um den Use Case. Und ein Vehikel, um diesen Use Case zu befriedigen, können halt verschiedenste Devices sein. Und ich habe sehr ungern tatsächlich diese Differenzierung zwischen Teamzooms on Windows und Teamzooms on Android und Bring Your Own Device. Scheduling Plans haben wir gerade schon übersprochen. Warum? Weil am Ende des Tages alle diese Geräte von Microsoft Purpose-Built sind für diesen einen Zweck, eure Meetings möglichst effektiv abbilden zu können. Full stop. Das ist alles, was wir wollen. Die Android-Systeme sind nicht vergleichbar mit dem Android, was ihr vielleicht auf eurem Android-Smartphone habt. Ich versuche das mal ganz platt zu sagen. Ihr könnt auf so einer Videobar, die auf Android läuft, nicht einfach in den Store gehen und Moorhuhn installieren. Das wäre vielleicht manchmal ganz förderlich, würde auch Spaß machen, geht aber nicht.
Das heißt, die Dinger sind echt gehärtet, da ist alles rausgenommen, was irgendwie nicht für den Betrieb dieses Systems gedacht ist. Dementsprechend versuche ich tatsächlich immer zu sagen, egal ob es Android ist, egal ob es Windows ist, bei einer Android-Bar ist, glaube ich, klar, das ist eine Appliance. Bei den Windows-Systemen sollte man das eigentlich genauso sehen. Das ist nicht ein weiterer PC, den ihr irgendwie in eure Domäne aufnehmen müsst. Ihr könnt das tun, wenn ihr den Zweck dafür habt, wenn ihr den Use Case dafür habt. Aber am Ende des Tages soll dieses Ding eine Video-Appliance sein. Full stop. Alle diese Geräte, und das ist tatsächlich wichtig zu sagen, der Joey wird nachher noch ein bisschen was zum Thema Rollout und Intune und so weiter erzählen, aber alle diese Geräte werden, sobald sie angemeldet sind, an Microsoft Teams automatisch mit Software-Updates versorgt. Bei Windows geht es über den Microsoft Store und den klassischen Windows-Update-Prozess. Bei Android läuft es dann entsprechend über das Teams Admin Center. Aber am Ende des Tages ist die Idee, ihr implementiert diese Geräte, ihr konfiguriert diese Geräte und danach laufen die eigentlich selbstständig. Bitte behandelt die nicht wie einen PC. Das geht im Normalfall in die Hose. Aus Erfahrung. Jeder, der es möchte, wie gesagt, don't get me wrong, ihr könnt es machen, alles cool, aber aus Erfahrung, es funktioniert nicht so. Bring Your Own Device ist tatsächlich auch ein wichtiges Thema. Am Ende des Tages ist es so, dass ihr natürlich vielleicht nicht nur mit Microsoft Teams arbeitet. Hey, ist schade, aber jeder hat mal dieses Problem. Vielleicht braucht ihr mal eine Google oder vielleicht braucht ihr mal dies oder mal das. Und aus dem Education-Bereich gibt es dann so vielleicht nochmal so Dinge wie Big Blue Button und Jitsi, wo es einfach gar keine Android-Applications für gibt und auch keine Windows-Applications, die ihr jetzt irgendwie mit einem Teams Rooms nutzen könntet. Und da kommt immer BYOD ins Spiel. Bei den Android-Bars ist es im Normalfall so, dass die bereits dafür ausgerüstet sind. Also im Normalfall, wenn ich jetzt von unseren Devices ausgehe, aber bei den temporären Marktbegleitern ist es ebenfalls so. Da gibt es einen USB-C-Port und einen USB-A-Port, da flanscht ihr euer Notebook an, dann wird Kamera, Lautsprecher, Mikrofon auf euer Notebook geroutet. In dem Moment wird euer Notebook quasi die Meeting-Instanz, also die Meeting-Intelligenz, und ihr könnt dann auf diesem PC, auf eurem Notebook, eure UC-Applikationen starten und ihr nutzt vom Prinzip her die installierte Peripherie im Raum in der Plattform eurer Wahl. Bei den Windows-Systemen geht das je nach Hersteller auch. Entweder ist es schon implementiert oder es gibt zusätzliche Accessories, mit denen ich das abbilden kann. Aber das ist super wichtig, einfach zu verstehen, diese Systeme sind tatsächlich super flexibel. Wie gesagt, Purpose-Built, super flexibel, automatisch mit Updates versorgt. Eigentlich ein No-Brainer. Wer von euch kennt diese Art von Räumen? Ich finde das immer super spannend. Danke fürs Handheben. Ich finde es immer super spannend. Also Beton, Holz und Glas ist unheimlich in. Ne? Also jeder Architekt baut solche Räume und ich finde das fürs Auge fantastisch, für den Ton, fürs Bild. Auch daran können wir ein bisschen drehen. Aber es geht hier tatsächlich darum, dass wir einen Use Case für diese Räume haben, wenn ich so einen Raum ausstatten möchte. Und der allerwichtigste Punkt über alles, über das wir heute sprechen, ist Reliability. Also Verlässlichkeit des Raums. Es gibt nichts Schlimmeres, es gibt nichts Tödlicheres für ein Rollout von Team Zoom Systems oder allgemein von Videosystemen, wenn die Geräte nicht verfügbar sind. Ich erzähle da nachher noch mal ein bisschen was drüber. Aber es muss so sein, dass ich als User jeden Tag in diesen Raum kommen kann und der Raum macht jeden Tag genau dasselbe. Der macht nicht heute dies und morgen das, der macht immer genau dasselbe in immer derselben Qualität. Okay? Natürlich gibt es neben der Android- und Windows-Thematik noch ein Thema, was wir ganz kurz ansprechen sollten. Deswegen habe ich es mir unten reingepackt, und zwar das Licensing. Ihr kennt das sicherlich. Es gibt bei Microsoft ein Basic- und Pro-Licensing. Die Basic-Lizenz ein bisschen beschränkt, was die Funktionalität angeht. Ein Display-Support zum Beispiel bei den Android-Bars. Bei der Pro-Lizenz gehen dann 2. Und alles, was so ein bisschen weitergeht, was so ein bisschen mehr Intelligenz in den Raum bringt, das können wir vom Prinzip über die Pro-Lizenz abbilden. Nichtsdestotrotz, wenn ihr testen möchtet, ihr könnt bis zu 25 kostenlose Basic-Lizenzen in eurem Tenant haben. Ab der 26. Lizenz braucht ihr zwingend eine Pro-Lizenz. Das ist wichtig zu verstehen. Dann geht es tatsächlich auch ein bisschen ans Portemonnaie. Aber der Mehrwert ist einfach da, meiner Meinung nach. Und das muss natürlich jeder für sich entscheiden. Aber die Pro-Lizenz hat da natürlich ganz klar die Nase vorn.
Ich habe euch einen Link unten reingepackt. Die Präsentation scheren wir dann natürlich im Nachgang. Da findet ihr im Endeffekt nochmal sehr schön aufgelistet. Das ist aber jetzt nichts von mir gebaut. Das ist Public Microsoft Knowledge. Eine Übersicht, was ist in der Basic-Lizenz, was ist in der Pro-Lizenz, sodass ihr also da sehr schön unterscheiden könnt, für was entscheide ich mich jetzt. Vielleicht mixe ich das Ganze auch. Wenn ich zum Beispiel einen Raum habe, wo ich eigentlich maximal konsumiere, aber vielleicht gar nicht groß Content liefere oder Input liefere in die Konferenz, dann reicht mir vielleicht auch eine Basic-Lizenz. Und das ist ein guter Punkt, um einfach auch Geld zu sparen. Genauso nochmal rekapitulieren auf die Android- und Windows-Systeme. Natürlich sind diese Androids, was heißt natürlich? Die Android-Systeme sind meistens ein bisschen günstiger, die sind im Normalfall auch ein bisschen schneller zu implementieren, weil vom Prinzip her Lautsprecher, Mikrofon, die Kamera in einer Videobar ist. Ich schließe im Normalfall 3 Kabel an und dann bin ich ready to go. Wenn ich also kleine Räume habe, wo ich, wie gesagt, hauptsächlich konsumiere, dann ist das eine super Geschichte. Die gibt es natürlich auch für größere Räume. Nur dann bin ich auch wieder bei dem, ja, eigentlich bei dem Zusammenspiel größeres Videosystem Pro License. Ja? Wenn ihr da Infos braucht, ihr habt die Spezialisten direkt bei euch sitzen. Ansonsten kommt auch gerne auf mich zu. Let's talk. Was überhaupt nicht passieren sollte, dann sind wir bei dem Punkt Reliability, ist das. Und jeder, der ein Jahr dabei ist und alles schon vor den Teams Room Systems kannte und noch kennt, der kriegt hier schon Schweißausbrüche und möchte eigentlich schon fast den Videocall verlassen. Sind wir ehrlich, so war es doch früher. Ne? Ich meine, früher gab es auch schon All-in-One-Videosysteme, das ist jetzt nicht neu. Und es gab auch schon immer PC-basierte Videosysteme, alles cool. Nur spätestens in dem Moment, wenn ich Content sharen wollte und ich kam mit einem PC oder mit einem MacBook, dann fängst an, hast du den und den Adapter dabei? Ja, nein, okay, dann kannst du nicht Content sharen. Bla bla bla. Absoluter Weird Point, Weak Point, macht überhaupt gar keinen Spaß. Ich habe auch mal im technischen Support gearbeitet. Wenn du gerufen wirst, ist es eigentlich schon zu spät. Du wirst eigentlich aus Anstand noch reingerufen. Du hast genau 2 Minuten das Problem zu beheben. Und wenn keiner einen Adapter dabei hat, ja, dann kannst du halt auch nichts machen. Ähm, so. Deswegen hier Microsoft Teams Room Systems haben immer die Möglichkeit, physikalisch über ein HDMI-Kabel mit Content bespielt zu werden. Ganz, ganz wichtiges Thema. Ich will jetzt nicht sagen, es ist für die ältere Generation. Das wäre vielleicht ein bisschen zu weit hergeholt. Aber wir sehen das sehr oft. Ganz oft kommen Kunden an und sagen, ey, ich möchte aber per Airplay und Miracast Content sharen. Das ist alles cool, aber so der Security-Gedanke geht da so ein bisschen verloren. Also ich meine, wer da Bock drauf hat, gerne mal einen Deep Dive zum Miracast und wie schnell ich da irgendwo reinspringen kann in so eine Session. Mhm. Aber wenn ihr Wireless Content sharen möchtet, dann könnt ihr das natürlich mit Microsoft Teams Rooms machen. Es ist super easy. Ihr startet einfach eure Teams-App auf dem Smartphone oder auf eurem Tablet und ihr startet Casting und ihr übertragt gesichert über die Teams Cloud im Endeffekt euren Content in das Meet. Super easy. Dementsprechend alle Systeme im Raum sauber verkabelt. Es gibt vielleicht ein Tischanschlussfeld mit einem HDMI-Port und vielleicht, wenn ihr BYOD macht, gibt es noch einen USB-C-Port dazu. That's it. Mehr braucht ihr nicht. Und neben dem Thema, ihr könnt über euer Smartphone Content sharen, hat das Ding ja noch weitere Vorteile. Ich weiß nicht, wer sich schon mal tiefergehend damit beschäftigt hat. Ihr habt eure Emotions, ihr könnt Thumbs up geben und ihr könnt ein Herzchen geben. Ich freue mich übrigens auch über Herzchen. Just saying, ihr habt das auch in eurem Teams Desktop-Client. Das hat also noch weitaus mehr Wert als nur das reine Content share. Okay? Wenn ihr dann im Meeting seid oder ins Meeting wollt, im Meetingraum seid, ist es eigentlich so richtig, dann drückt ihr genau noch einen Button. Und das ist genau das, worauf auch alle Leute fixiert sind. Natürlich habt ihr die Möglichkeit, wenn ihr den Invite vielleicht nicht vorgewordet habt, ihr könnt auch mit einer Meeting-ID teilnehmen. Ne, macht einfach euren Teams-Invite auf, da gibt es die Meeting-ID und das Passwort, das könnt ihr da eintragen, ihr drückt einen Knopf und ihr seid im Meeting. Aber noch einfacher ist es, wie gesagt, einfach auf den Join-Button oder den Teilnehmen-Button, je nachdem, in welcher Sprache euer System läuft, zu drücken und ihr werdet in den Call gestellt. Super simpel, super easy. Dafür muss ich tatsächlich auch kein technologisches Genie sein. Und was ausschlaggebend ist für die Adoption von so einer Lösung, ist tatsächlich, dass es nicht nur mit Microsoft Teams funktioniert, sondern mit Direct Guest Join, auch mit Plattformen wie einer Zoom oder einer WebEx oder zum Beispiel auch mit klassisch SIP. Ja, auch das ist eine Option. Bestandteil von der Pro-Lizenz. Wir haben eben schon mal darüber gesprochen. Alles, was so ein bisschen weitergeht, ist immer die Pro-Lizenz. Aber hey, ihr könnt auch einen Microsoft Teams Zoom System zu einem Zoom-Call ein. Und ihr drückt einen Knopf, genauso als wenn ihr ein Teams-Meeting startet oder an einem Teams-Meeting teilnehmt und ihr seid dann in dem Zoom-Call oder ihr seid im WebEx-Call. So what?
Super simpel und genauso soll es sein. Und das ist diese Verlässlichkeit, mehr oder minder egal. Lasst uns einfach auf diese Dinge einigen. Egal, was ihr dorthin schickt an Invites, ihr könnt teilnehmen. Und wenn ihr, wie gesagt, mit Jitsi oder Big Blue Button konferieren müsst, ja, dann nehmt ihr halt das USB-C-Kabel und dann könnt ihr auch das tun. Aber der Raum hat immer diese Verlässlichkeit, er funktioniert mit jeder Plattform, er funktioniert immer gleich, mit allen tollen Features, die wir gleich noch sehen. Und das ist genau die Verlässlichkeit, von der ich spreche. Jetzt haben wir das gemacht, wir haben diesen Knopf gedrückt und dann passiert im Normalfall Folgendes. Sag mal, kannst du mich sehen und kannst du mich hören? Ja. Blöderweise passiert jetzt im menschlichen Gehirn Folgendes. Ich fasse jetzt gar nichts mehr an, weil bislang hat alles funktioniert. Okay? Der sieht mich, ich sehe ihn, er hört mich, ich höre ihn. Alles, was ich jetzt anfasse, kann nur noch dazu führen, dass irgendwas in die Hose geht. Was daraus resultiert, wenn ich mich nicht für ein ordentliches Microsoft Teams Zoom System entschieden habe, ist das. Das wäre eure Perspektive aus der Gegenseite. Da sitzt jemand in einem großen Meetingraum, der hat sich eingewählt ins Meeting und ja, der kann euch sehen und kann euch hören, aber ihr seht diese klassische, ewig lange Bowling. Und wir haben eben darüber gesprochen, 80% menschliche Kommunikation ist nonverbal. Da könnt ihr hier versuchen, irgendwie zu sehen, aber so wenig effektiv ist es, glaube ich, nicht. Denn das, was wir eigentlich alle haben wollen, ist das. Ich will die Person in groß sehen. Ich will die Gesichtsregung sehen. Ich will seine Gestik sehen, wenn er die Hände bewegt. Ich mache das übrigens viel zu oft, aber anderes Thema. Darum geht's. Wir wollen möglichst human-like miteinander kommunizieren. Und dann gibt es natürlich so Räume, ich habe eben schon mal darüber gesprochen, das Thema Glas, was Audio schwierig macht. Dann gibt es das Thema Kollegen, die vielleicht am Meetingraum vorbeigehen, wo vielleicht die Kamera drauf reagiert. Wir kommen da gleich nochmal drauf. Vielleicht kennt ihr das auch schon. Die Videosysteme, die Microsoft Teams Rooms in vielen Belangen, das ist jetzt kein Microsoft-Feature, aber ein Feature von den OEMs, die reagieren oder die sind trainiert darauf, maximal alle Gesichter, die sie im Raum sehen, in die Konferenz zu integrieren. Und wenn ihr diese Räume habt mit diesen Glasfronten, und glaubt mir, ich bin sehr oft in München und ich mache immer aus einem dieser Glasräume eine Demo. Ihr habt immer einen Kollegen, der vorbeiläuft, in den Raum guckt und damit meine Demo sprengt. Voll Katastrophe. Ich erzähle aber gleich, dass wir das lösen können. Und dann habt ihr vielleicht auch die Kollegen, die sich einfach mal, weil sie sich freuen, nach langer Zeit mal wieder im Office zu sein, sich mit anderen Kollegen direkt vor eurem Meetingraum unterhalten. Und meistens nicht zwingend leise, weil es mussten noch die letzten Urlaubsgeschichten erzählt werden oder den Witz, den ich letzte Woche in der Kneipe gehört habe. Das sind alles so Dinge, die wir eigentlich in unserer Konferenz ja nicht haben. Das heißt, wir haben es jetzt geschafft, unseren Raum super einfach zu buchen. Wir sind super einfach in das Meeting gekommen. Nur jetzt gibt es diese Störfaktoren, die ich eigentlich nicht haben will, die eigentlich wieder meine Meeting-Experience, die bislang sehr positiv war, so ein bisschen negativ war. Und hier brauchen wir KI. Hier brauchen wir Computerintelligenz, die uns an der Stelle weiterhelfen kann. Und auch davon haben wir bei Microsoft Teams tatsächlich eine ganze Menge. Und die Themen schauen wir uns jetzt einfach mal an. Ich habe gerade darüber gesprochen, es gibt tatsächlich mehrere Modi, die dafür sorgen, dass ihr möglichst groß und möglichst im besten Look and Feel in der Videokonferenz schaut. Da gibt es das Speaker Framing, Group Framing, People Framing, ganz neu, zumindest bei mir gestern in der Public Preview gedroppt, Multi-Camera View, wo ihr tatsächlich bis zu 4 Kameras gleichzeitig übertragen könnt und der User in seinem Teams Desktop kann im Endeffekt dann die Kamerabilder durchschalten und kann sich die für ihn beste Perspektive raussuchen. Und dann gibt es natürlich so Dinge wie IntelliFrame, wo ihr zum Beispiel eine nicht intelligente Kamera nehmt, die zum Beispiel gerade neben dem Dennis steht. Das ist eine Eagle Eye 4 USB aus Polycom-Zeiten tatsächlich noch. Leider keine Intelligenz drin, supergeile Kamera, optische Kamera, tolle Bildqualität. Nur Microsoft ist in der Lage, diese Experience, die ihr eh schon mit der Kamera hättet, auf ein anderes Level zu heben, weil sie einfach ein IntelliFrame Cloud machen und dafür sorgen, in der Cloud, dass diese Kamera tatsächlich intelligent wird. Das heißt, wir nehmen das Bild oder Microsoft nimmt das Bild, was reinkommt, schneidet die Person aus und zeigt ihm einen separaten Kacheln an. So als wenn jeder vor seiner eigenen Webcam sitzen würde. Ich
gehe erstmal davon aus, dass jeder weiß, was Speaker Framing ist. Ich glaube, das ist relativ simpel erklärt. Group Framing vielleicht auch. People Framing ist genau das, was ich eben erzählt habe. Das heißt, die Systeme sind je nach Hersteller in der Lage, im Normalfall zwischen 6 und 8 Teilnehmer im Raum zu erkennen und die quasi lokal auf der Videobar oder lokal auf der Kamera aus einem im Normalfall 4K-Bild auszuschneiden, zu einem Full-HD-Bild zusammenzubauen und das quasi in die Microsoft Cloud zu schicken, sodass ihr wirklich das Gefühl habt, auch das resultierend aus der Pandemie, jeder war dran gewöhnt, jeder sitzt vor seiner eigenen Webcam, jeder ist möglichst groß zu sehen, diese Experience dann quasi auch in Teams-Rooms abzubilden. Wir könnten es theoretisch mal eben demonstrieren. Ja, vom Prinzip her Falls das im Chat interessiert, wie es aussehen würde. Ja, genau, das könnte der Dennis quasi mal eben präsentieren oder du, das ist ganz egal. Ja, genau, ich mache es eben direkt am Gerät. Müsste das hier sein. Ist es ausgewählt? Ja, man sieht schon. Perfekt. Genau, hier bekommt also jeder Mitarbeiter, jeder Kollege im Raum mehr oder minder seine eigene Kachel. Je nachdem, wie dicht man zusammensitzt, werden vielleicht auch mal 2 Leute in eine Kachel gepackt, um einfach genug Platz für die anderen Teilnehmer zu haben. Und das Bild justiert sich dann auch entsprechend nach. Ne? Und das ist, glaube ich, eine ganz spannende Geschichte, um, wie gesagt, dieses Thema Gestik und Mimik nochmal stärker in den Fokus zu bringen. Der Vergleich zu, ihr schaut weit in den Raum, zu dem hier, ist ja um Welten anders. Also wer sagt, dass das keinen Mehrwert hat, sorry, falscher Call, auflegen. Und das Ganze haben wir natürlich, aber im Umkehrschluss, und wir haben darüber gesprochen, Audio ist eigentlich wichtiger als Video, natürlich auch im Audiobereich. Microsoft hat sehr viel Wert darauf gelegt, dass es zum Beispiel mittlerweile Noise Suppression bei den Teams Room Systems gibt. Das heißt, ihr habt Störgeräusche im Hintergrund, ihr habt vielleicht Kollegen, die sprechen oder ihr habt vielleicht einen Klicker in der Hand oder jemand isst vielleicht gerade, es hört sich immer so ein bisschen übertrieben an, aber jemand isst gerade irgendwie eine Tüte Chips zum Mittag. Ich habe viele englische Kollegen und glaubt mir, das passiert. Diese Dinge werden halt einfach rausgefiltert aus der Konferenz, ohne dass ihr das Mikrofon der Person muten müsst. Und auch da aus dem Nähkästchen geplaudert, wenn wir mit 40, 50, 100 Techies in einem Call sind. Es gibt immer diese eine Person, die vergisst, das Mikrofon zu muten, dann an die Tür geht, der Hund bellt, die Person unterhält sich mit der Frau, whatsoever. Und dann kannst du natürlich hingehen und versuchen, in der Liste von 100 Teilnehmern die Person zu identifizieren und die manuell zu muten. Aus Erfahrung, wir haben das mal gestoppt, das dauert genau 2 Minuten. Und dann will die Person vielleicht irgendwas sagen und dann ist sie gemutet. Es ist toller, wenn das Gerät das macht. Ja, das gibt es für zu Hause, das gibt es an eurem Headset, das gibt es für Videobars für zu Hause und natürlich auch im Microsoft Teams schon. Ein weiteres Thema ist das Acoustic Fencing, was bei vielen Providern, vielen OEMs anders heißt, aber bei uns heißt es Acoustic Fence zum Beispiel, wo wir einfach sagen können, okay, diese Geräte haben, diese Videobars haben von mir aus 7 oder mehr Mikrofone verbaut und wenn ich in einem Winkel von 60 Grad vor dem Gerät sitze, dann werde ich übertragen, akustisch, alles was ich sage, alles was sich außerhalb dieses Bereiches abspielt, wird halt akustisch rausgenommen. Das hört ihr einfach nicht. Fun Fact, bei mir, andere Seite, seht ihr gerade nicht, das ist meine Eingangstür und ungefähr in einer Stunde kommt meine kleine Tochter nach Hause und die macht, und das ist schön, die kommt rein und sagt, hey Papa, ich bin wieder da und dann wird kurz geknuddelt. Ihr würdet das nicht hören. Also ich höre das, mich stört es nicht, aber es stört euch nicht. Und darum geht es ja. Ich muss nicht mein Mikrofon muten, sondern in dem Moment wird das einfach automatisch rausgenommen. Und klar, wenn so ein kleines blondes Mädel mit 7 in die Kamera kommt, dann ist es auch vollkommen in Ordnung. Aber sie stört halt in dem Moment nicht durchgängig die Konferenz. Okay? Und dann gibt es natürlich intelligente Mikrofone, Deckenmikrofone, Tischmikrofone, alles, was ihr möchtet, von diversesten Herstellern. Und wir haben eben schon mal kurz drüber gesprochen, Spatial Audio ist ein wichtiger Bestandteil. Ich sehe jemanden auf dem linken Schirm, der Ton kommt von links. Ich sehe jemanden auf dem rechten Schirm, der Ton kommt halt von rechts. Und dann haben wir natürlich weitergehend noch intelligente Features wie beispielsweise eine Speaker Recognition oder Face Recognition. By the way, die Themen sind mittlerweile bei Default on. Das heißt, wenn ihr das nicht möchtet, müsst ihr das deaktivieren als Admins. Aber das ist immer ein Opt-in-Verfahren. Das heißt, ihr müsst euch keine Gedanken machen, dass ab jetzt eure Stimme erkannt wird oder ab jetzt euer Gesicht erkannt wird, sondern ihr müsst vom Prinzip über einen Teams-Desktop einen Opt-in machen. Ihr müsst Voice-Samples hinterlegen, wenn ihr es nutzen möchtet. Ihr müsst Face-Samples, also Aufnahmen eures Gesichts aus verschiedenen Perspektiven reinpacken. Ansonsten funktioniert das nicht. Also
Ich sage es nur deshalb, weil es bei vielen Firmen vielleicht ein bisschen Probleme geben kann beim Betriebsrat, wenn sowas bei Default on ist. Merkt euch das einfach nur, es war eine ganze Zeit lang bei Default off und ihr musstet das aktivieren. Mittlerweile ist es genau umgekehrt. Wenn das also ein Thema für euch sein sollte, einfach mal reinschauen und sicherstellen, dass ihr euren Richtlinien folgt. Und dann gibt es natürlich so Themen wie Front Row, wie Chat, auch da wir sind so ein bisschen kommend aus der Homeoffice-Zeit. Ihr kennt es vielleicht, ich meine, ihr sitzt an eurem Teams Desktop und ihr habt den Content und ihr habt Video und ihr habt Chat und ihr habt Emotions und alles super. Nur im Konferenzraum hattet ihr das halt nicht. Das heißt, wenn ihr irgendwie alleine einen Call gemacht habt, ein Webinar, und da waren irgendwie 60 oder 40 und manchmal auch nur 5 Leute drin, aber die sind sehr ausgiebig am Chatten und ihr hattet nicht zeitgleich euer Notebook dabei, dann hattet ihr keine Ahnung, was da passiert. Gar keinen. Und das ist jetzt cool, weil ihr könnt euch bei Bedarf mehr oder minder egal, auch im Gallery-Layout den Chat anzeigen lassen. Ihr könnt der ganzen Thematik folgen. Ihr könnt selber Fragen beantworten, weil ihr die Fragen selber seht. Ihr könnt es natürlich auch rausnehmen. Und bei Front Row geht es einfach darum, dass ich tatsächlich die Teilnehmer alle in einem Strip habe, bis zu 10, wenn mich nicht alles täuscht. Ich habe den Chat. Ich habe Handraise, also ich sehe, wer hat die Hand gehoben, in welcher Reihenfolge hat er die Hand gehoben, sodass ich die Leute auch aufrufen kann. Und ich sehe logischerweise auch den Content. Respektive habe ich auch die Möglichkeit, Videobilder zu pinnen, die für mich vielleicht in dem Moment wichtig sind und interessant sind. Genau, und das letzte Thema, ganz kurz noch angesprochen, natürlich gibt es gerade im Rollout tatsächlich die Möglichkeit, in Zukunft auch über einen MTA in Windows das Recording zu starten oder zu stoppen. Das geht bislang nicht. Wenn ihr Preview-Tenants habt, mag das vielleicht schon funktionieren. Bislang war es aber den Teams Desktop vorbehalten. Und was natürlich auch kommt, ist eine Live Caption Translation, also Untertitelübersetzung, wenn ihr sprecht. Finde ich ein ganz spannendes Thema. Auf der Microsoft Roadmap. Die ist offen einsehbar. Ich glaube, ich habe gleich nochmal einen Link dazu. Wichtig, mehr oder minder kurz vorm Ende auch zu sagen, alle diese Features bekommt ihr mit zertifizierten Microsoft Teams Room Systems. Könnt ihr einen alten PC nehmen und euch irgendwie ein Image basteln, was dann funktioniert? Bestimmt. Kriegt ihr das Ding gemanagt? In Intune, im Pro-Portal, im Teams Admin Center? Nee. Kriegt ihr alle Features damit? Nee. Das macht also gar keinen Sinn. Deswegen zertifiziert Microsoft-Geräte und aus Herstellersicht kann ich euch sagen, das ist kein einfacher Prozess. Das kostet sehr viel Zeit, das kostet sehr viel Geld, um diesen Stempel von Microsoft zu bekommen. Aber mit Microsoft-zertifizierten Geräten könnt ihr sicherstellen, dass ihr genau diese Experience, über die wir jetzt gesprochen haben, auch 1:1 abgebildet bekommt in eurem Raum. Und damit habt ihr den besten Return on Invest für das, was ihr auf den Tisch legt. Okay? Also da sollte eigentlich jedem dran gelegen sein, dass er entsprechend dann auch zertifizierte Geräte bekommt. Genau, ich hatte es gerade gesagt, what's next? Es gibt eine Microsoft Public Roadmap, könnt ihr sicherlich googeln. Ich habe den Link hier einfach nochmal reingepackt. Hier haben wir zum Beispiel, der erste Punkt ist genau das, was ich eben gesagt habe. Facial Recognition, Face Enrollment ist mittlerweile bei Default on. Da könnt ihr reinschauen, da seht ihr Daten, wann der Rollout geplant ist. Wie immer ist es so, Microsoft verteilt diese Feature-Updates genau wie Updates allgemein in Update-Rings. Das heißt, vielleicht seid ihr in einer Public Preview. Wenn nicht, müsst ihr meistens ein bisschen länger warten. Vielleicht seid ihr im Tab-Programm, dann kriegt ihr es nochmal ein bisschen eher als im Public Preview. Aber am Ende des Tages, wie gesagt, sobald es GA ist, sollte es dann auf jedem Microsoft Teams Room dann auch verfügbar sein. An der Stelle darf ich mich dann noch bedanken. Wir haben jetzt noch gleich 7 Minuten für Q&A. Mir hat es persönlich sehr viel Spaß gemacht. Ich hoffe, euch auch. Wenn nicht, sagt es mir nicht. Ansonsten, wie gesagt, ich nehme gerne Emotions. Wer sich connecten möchte, sehr gerne. Ich bin ein großer Freund von Networking. Ihr findet hier meine Business Card zum Abscannen. Ich bin sehr aktiv auf LinkedIn. Habe einen eigenen YouTube-Channel und schreibe seit Jahren einen technischen Blog. Also wenn es irgendwie um Microsoft Teams Rooms oder allgemein um Video geht, dann findet ihr da immer ganz nette Step-by-Step-Guides und How-to-Guides, wie ihr Dinge umsetzen könnt. Ich mache das in dem Moment tatsächlich selbst. Wenn ihr dem Ding also 1:1 folgt, muss das bei euch auch funktionieren. Ansonsten habt ihr ein anderes Issue im Netzwerk vielleicht. Ja, Fragen?